Maxi, hör mal auf, alles anzuzünden. Ich hab doch gar kein Feuerzeug mehr. Ja, aber du hast Fahrt gehabt. Ja, und jetzt sagst du, Maxi, hör jetzt auf, alles. Grüezi wohl alle zusammen. Ja, wir sind wieder Ah, zurück bei einem weiteren Let's Play Minecraft. Und diesmal ist der Heinz wieder da und alles ist super und glücklich. Und mein Server ist alt. So, jetzt werden wir mal auf den Server drauf joinen. Wenn würde gehen, ist noch auf Anmelden mit Punkt, Punkt, Punkt gestanden. Ich drücke mal auf Abbrechen, zum Schauen, ah, ist immer noch alt. Aktualisieren, ist immer noch alt, wahrscheinlich. Vielleicht liegt es an der irgendwelchen Einstellung. Also, ey, oh, weh. Es ist bei meinem Ding steht alt. Ja, bei mir steht auch alt. Hä? Server out of date. Hä? Nein, der Server ist out of date. Was? Kann gar nicht sein, wir haben. Ah nein, jetzt geht's. Ah, okay. Ah! Das ist ja wunderbar. Out of date. So, Out of date, Alter. Und alles ist laggy. Und ja, Ah. A new Optifine version is live. A new Optifine version is live. Why geht nicht? Ah, jetzt. Oh ja, der Server laggt mal wieder. Nein. Bei mir gar nicht. Okay, ein bisschen doch. Ja, aber nur ganz schwach. Ja. Ich weiß ja nicht, wie es euch geht, aber das mache ich jeden Sonntag auch. Was? Lagge. Ja, Okay, cool. nicht das. Also ich finde, das läuft alles perfekt. Meinst du Lecke? Oh, jetzt Perfekt. Jetzt laggt bei mir auch. Ah! Perfekt. Zünd das Schwein an, das wird sicher das Lecken stoppen. Perfekt. Aua, aua, aua. Knochen auf. So. Ah, los! Jetzt. Nein! So der Scheiß. Das laggt bei mir auch heftig. Wo sind wir? Ah, jetzt. Jetzt. Jetzt! Ah, jo, jetzt. Was ist? Wir sind kurz im Portal. Ah, du hast ja wollen. Was hast du eigentlich wollen machen, Maxi? Ah ja, hier noch sammeln, oder? Ja! Und Baumfälle. Da komm ich Steak gebrüllt, ne? Moment. Gino, mit meinem Feld du mal Bäume. Okay. Öfen legen, ich kann nicht rein. Oh, pff. Oh, ich hab Eisen. Oh. Hey, ohne Scheiß, du jetzt einfach nirgends nicht ein einziges Scheißhuhn. Was ist. Ah, ich bin runtergesprungen. Ah, Fuck you, Ofen. Ich weiss nicht, ich hab ganz viele Hühner getötet. Das letzte Mal, als du auf Kühlejagd Ah. bist, sorry. Ohne Ah. Scheiß, mein Vater schreit um wie nüt. Warum? Ah, Doch, er ja, guckt doch, wie dein Wintersport. Hä? Er schaut grad Wintersport. Geil. Oh je, meine. Ist er glücklich oder regt er sich auf, dass alle so schlecht sind? Er ist glücklich. Ah, okay. What, so, du scheiß Basti, du Gesicht, ja! Was ist Papi? Ja, ich freu mich, Ruhe, scheiß Arschloch! Das war wirklich so. Weißt du, gestern Oh Gott, Mami, es leckt! Ja, erzähl. Fuck! Ich Sorry. habe bis im Fußball, glaube ich, geholt oder so. Und dann war der Schiedsrichter so schlimm, dass er einfach rumgeschrien hat wie nichts. Danach hat ich kurz hin und gefragt: Papa, was ist los? Er sagt so, schaut mich mit so einer Grinse an und sagt, sie haben gewonnen. Schreist dann rum und sagt er, wegen dem scheiß Schiedsrichter. Lol. Ah. Ich kann beim Tennis schauen. Oh, Was? ich hab jetzt nicht zu viel Chests gemacht, egal. Wie viel hast du gemacht? Also, ich hab nicht gesehen, dass ich schon drei habe und einfach noch zwei gemacht. Dam, da, da! Alter, Schock fürs Leben. Essen. Okay, ich fälle mal eins von den großen Bäumen. Dschungel? Ja. Mami, Mami, Mami. Mami, Mami, Mami. Must be Frau in a Manner World. Machst du In der Männerworld. Mami, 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 magst du Biere? Magst du Wenn was? ich dann gehe, magst du Biere? Wenn Was ich ist, dann was gehe, ist ein Biere? Ein Bier. Aha. Biere. Aha. Du weißt, was das heißt, oder? Nein. Also, Kennst du die Geschichte von einem Eichhörnli und einer Erdnuss? Was? Ja, kennst du die? Say what? So, 12 Legs, 12 Legs. Was schnurrt der? Hä? Ich hab keine Ahnung, was der Maxi für einen Scheiß schnurrt. Keine Ahnung. What is the bullshit you are speaking? Warte, aber What's going on here? Wahrscheinlich. Ah, genau, ich kann mein Haus fertig bauen. Will man mir helfen? Ich tue gerade den Baumli fammeln. Sammle. Du darfst nicht abfackeln. Geiles Wort, geiles Wort. Das habe ich jetzt gerade erfunden, das ist cool. Abfammeln. Oder ich fammle dich. Fammle heißt einfach alles. Ich fammle deine Mama. Ich fammle deine Mami. Was? Also ich Oh. habe eine Bank ausgeräumt, dann haben mich Polizisten gefammelt. Fammeln. Ja. Ich verstand immer gefummelt. Ja. Fangle ist eine Mischung aus Farmen, Angeln, Fummeln, Fangle. Und Fälle. Die Polizei hat mich gefummelt. Warte, wir haben. Alter, FPS hoch 200. Ja, wirklich? Hi, minus 3. Oh, warte. Oh, wir haben es Gino, doch. wo brennt der Wald? Wahrscheinlich ist ein Lavasee in der Nähe. Gino, dort ist kein Lavasee. Gut, dann fragst du mich etwas. Warte. Soll ich noch ein drittes Stockwerk machen? Ich glaube, zwei Stockwerke sehen ein bisschen wack aus. Oh Gott. Ich hatte irgendwann machen mittelalterliche Stadt. Meins wird eine mittelalterliche Stadt. Meines wird eine riesige Wachturm. Deins wird eine mittelalterliche Stadt. Ja, meins wird eine mittelalterliche. Mittelalter. Sorry. Ich hab vergessen, wie man redet. Eins, für was musst du überhaupt lernen? Testwoche, Junge. Jo, für welche Fächer? Aha, alles Naturwissenschaften, okay. Jo, Alles also, außer Franzi, jo. Geschichte. Du bist das gesehen, Maxi. Du hast das angezündet. Gib mir mein Feuerzeug zurück, Maxi. Ich habe kein Feuerzeug. Lass mich durch! Sorry. Ich hab mir eine Frage gestellt. Geschichte, Physik, oh. Gib zurück. Ah, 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 Okay, egal. Ja, Schlüssel. Ja, erzähl bitte. Jetzt gib mal. Deine Mutterkunde, Analopädie. Jetzt gib. Ach, was macht der? Alter, er zündet mich an. Gino an. Warum hat es nur ein Pfeil? Oh, you wizard. Yes, I am. Du weißt, bei einem Kampf zwischen uns beiden wird keiner gewinnen. Außer ich. Nein, ich. Ihr tötet doch gegenseitig und ich lebe noch. Also habe ich gewonnen. Ja, da hätte man jetzt recht. Nein. Man merkt mit dem Gymnasium. Hä, was? Er hat, glaube ich, etwas vor Gymnasium gesagt. Ah, Ja. Gesprächsthema, Leute. Jo, der Days. Schieß drauf. Wie viel Level hast du, Gino? Hm? Wie viel Level hast du? Level? 18. Was? Ich hab 23. Welchen Ah. Baum hast du ab? Ja, der nicht mehr da ist. Weil der Drecksack Ah. hat Bricks von ab mir der gebraucht. ist doch halt einfach. Ah, nein, schon nicht. Doch. Mini Bricks. Maxi, hör mal auf, alles anzuzünden. Ich hab doch gar kein Feuerzeug mehr. Ja, aber du hast Fahrt gehabt. Ja, und jetzt sagst du, Maxi, hör jetzt so alles. Alter. Genau, erzähl. Hast vergessen, um was ist gegangen, Maxi? Keine Ahnung. Gino mit 2 Sekunden Gedächtnis. Ah, ja. Goldfisch, bitte. Was sind Maxi mit seinen, Was sind ich wir meine für Miles mit seinen super Zusammenhang. Was? Super Zusammenhang, was? Zusammenhang, Alter, lies mal zu. Stumme, ich hab nie einen Bullshit-Zusammenhang gesagt. Doch, jetzt grad Goldfisch. Goldfisch hat ein scheiß Gedächtnis, hast du das nicht Ja, gewusst? Hä, woher will ich. Was interessiert mich, was ein Goldfisch für ein Gedächtnis hat? Das ist ein Umgangsspruch, Junge. Das ist so eine alte, ja, das ist eine Redewendung. Goldfischgedächtnis heißt, du hast mega Hä, welche geistig Behinderte benutzt das als Redewendung? Alle Schweizer, Deutsche, Hä, bist du behindert? Du bist der Erste, der das gesagt hat, Alter. Voll nicht. Voll schon. Jeder Mensch weiß, also es ist ein Gino, allgemeines Umgangsfakt. Gino, Das Hä? ist ein Drecksgedächtnis. Das Ja, was ist? wart doch, wart! Aha. sind wir überhaupt. Gino, wart, wart, so. Schenke ich dir. Ah, wieso? Danke. Ah, wieso? Gino seine Reaktion von mega lieb gemeint zu sagen: Wieso schenkst du mir das? Ja. Ah, wieso? Ah, muss gerade einen Screenshot machen. Alter. Also komm, fäll mal den Baum. Aha. Wir sind die lustigen Holzhackern-Huren. Hoja, die hi, hoja, die ho. Nein, ich komme langsam zurück. Ich glaube, ich habe genug Nein, Holz. Komm, nein, komm mal her. Wie viel Sapling hast du? Drei. Drei. Ja. Geil. Jo, wie willst du mit drei Sapling einen großen Baum machen? Hä? Ja, mit Coolness kannst du alles. Ich bin so cool, ich kann alles. Oh, no. Ah, großer Baum. Oh. Ich nehme mal den Baum. Komm jetzt. Moment, schnell, ich Meine Stimme wird heute so am Arsch sein. Die ist immer so am Arsch. Ja, aber noch hat es noch mehr. Ah. Das ist schon logisch. Nichts ist unlogisch in einer unlogischen Welt. Okay. Was hat deine Mutter jetzt schon wieder? Hä? Hey, wie tust du Bäume fällen, Maxi? Meine Schwester Ich hab keine Ahnung, mir meine fallen die Schwester besser hat ihre Finger ab. Weg. Geht's weg? Los, los, los. Wo sind wir gerade? Okay, ich hab vier, das langt mir. Ah nein, fünf habe ich sogar. Nimm Ich fäll nur den Baum, kannst du noch mehr, Okay. noch mehr. Weißt du, Ah, und, was ist Animatropenbau mittelalterlich? Ja, er ist tropisch. Ah, jo, klar, ja. So. Hey, tropisches Klima hat's auch früher noch schon gegeben. Hä? Nein, aber das ist nur bei den Buschmann noch gesehen, das hat jeder gewusst. Bei den Buschmännern. Ja, so hat Leute das früher dann genannt. War das nicht Was eh ist noch? das? Warum ja. ist das so hell? Ah, jetzt ist es weg. Nimm das Wort ins Maul, Maxi. Welches Wort? Das N-Wort, er hat's gerade gesagt, du musst piepsen, Gino. Was? Yeah, Warte. Piepsarbeit für Gino. Zombie! Ah, okay, ich hab gemeint, er schreit jetzt wegen Piepsarbeit. Ach so! Oh ja. Maxi und ich haben versucht, Ding, Binding of Isaac Kann ich zu schon machen. gesagt. Ah, okay. Ja. Hat er schon Egal, gesagt. Und es ist nicht gegangen. Weil, Ja, Scheiße. Ja, wir wissen es alle. Nein, was ist das? Ich erzähl's nochmal. Theoretisch können wir es auch im Chino machen, Miles. Yeah, guck mal. Hä? Nein, ich kauf mir das doch jetzt nicht. Mein Computer ist cool und wir machen Er kann so einloggen mit seinem Account, du voll. Ah! Ja, du bist ein Trottel, Maxi. Mach es doch einfach bei euch. Voll da. Jo, weißt nein, es ist gut bei mir nicht. Bei mir schon. Ja, nein, du hast scheiße. Isaac läuft komplett flüssig auf dem Computer. Isaac. Ja, das sagen sie alle. War Isaac? Ja. Ah, okay. Nein, nein. Nein, ich meine ernst, Isaac läuft wirklich flüssig. Das ist so ein kleines Ding. Das Muss man noch schnell Koordinaten aufschreiben? Ah, F3. So. Gino ist schon mehr. Au. Ah nein. Enne, Enne. Alter. Alter, Mann, sie geht still. Ah, aber Oh, ich hab gedacht, im Chat steht, Miles ist gestorben. Aha. Ich hätte. Okay, wo ist unser Daheim, Maxi? Ich meine unser Portal für in die coole Welt. Drum? Du warst rein. Du warst rein. Alter, das einzige Wort, was man von dir versteht, ist, Maxi, bist du. Alter, du bist. Du bist drei. Du warst 3 Meter neben dran, siehst es nicht. Hä, was 3 Meter nebendran? Sitzt im Wald vor lauter Bäumen nicht. Hä, was schnurst du für einen Scheiß? Du bist mega weit weggelaufen, Maxi. Ich bin. Es ist in der Wüste. Es ist. Hä, ich bin im nicht, du Vollidiot! Von was schnurrt ihr ein Fisch? Das musst du mir schon sagen. Ah, warte schnell, ich muss schnell den Ghast besiegen. Schwimmen. Wir sind im Nether, wir sind gerade im Nether. Ah, okay. Ja, Schwimmen Kindergarten. Fortschritt im Mittelalter. Kindergarten. Gango sterben? Es hat schon Kindergärten gegeben, dort sind sie einfach dann geschlagen worden und ihnen ist gezeigt worden, wie man ein wahrer Mann ist oder eine wahre Frau. Ja, ich bin eine Frau! Ich bin eine Frau! Wenn du eine Frau bist, hast du Brüste. Wenn du ein Mann bist, hast du einen Bart. Wenn du eine Frau bist, dann hast du einen Bart. Eine Hexe, wer? Ah! Dann bist du Conchita Wurst. Ja, dann ist alles wurscht. Ich sag immer Conchita anstatt Kachita, oder was? Wie heißt sie? Der heißt Conchita. Ah. Conchita Wurst. Sag mal, die. Conchita Wurst. Condito. Also sagt man doch, es ist ein Sie. Ja, sagt mir das? Sie ist ein Genderbender. Was? Genderbender. Was ist ein Genderbender? Ah nein, warte, das passt nicht ganz rein. Egal. Nein, sie hat ja eigentlich. Ah nein, sie hat nicht das Geschlecht gewechselt. Ja. Sie kleidet sich aber wie eine Frau. Also, weißt Also, es gibt manche Menschen, darunter Cheeto Wurst, Conchita Wurst. Cheeto Und, Wurst. sie haben einfach in ihrer Jugend haben sie zu viel mal gefixt und dann plötzlich haben sie gedacht, nein, komm, ich bin jetzt mal eine Frau und sie ist eine Frau. Ja, sie denkt, ja, ich bin jetzt eine Frau und schau mal, wie das so wichsen ist, und sie hat ihr besser gefallen und dann fertig. Hey Maxi, kennst du die Koordinaten von unserem Portal in die normale Welt? Nein, aber ich weiß auswendig, wo steht. Hä, was? Nein, aber ich weiß auswendig, was steht. Aha, Nein, so. aber ich weiß ganz genau, wo steht. Okay. Geil. Oh mein Gott! Maxi. Meine Bricks haben genau gelangt zum Komm schnell. nächsten Stock. Oder Miles, komm schnell in die Hölle. Nether und sag mir Koordinaten. Ah ja, voll. Wenn ich jetzt 2 Sekunden mal warten hätte, da würde ich auch gehen, aber nein, der Herr Gino, der will ja nicht warten. Also, ich will. Also komm, warte schnell. Ja, komm, jetzt Miles kommt auch noch. Da mach Ja, warte schnell, ich kann schnell rein und zeig euch Koordinaten. Bitte. Hast du da Lava ansetzen? Wo? Portal, oder was? Ja. Ah, okay. Aber also, wo ist doch. Ja. Also sag Koordinaten. Ja, ich weiß auswendig, wo es ist. Nein, X110. Was? Nein, was sagt er? Nein. X110, X110, Y. Ich weiß doch auswendig, wo es ist. Warte Miles. schnell. Nein, das ist. Ich weiß doch auswendig, wo es ist. Alter, Miles, bist du taub? Jo, ich hab's nicht gehört, chill. Ah. Mann. So geil, Alter. Miles, ich weiß auswendig, was ist. Nein! Du musst auswendig wissen, was ist, Max. Ich hab den Gino wollen trollen, ich hab irgend so Bullshit-Koordinaten wollen sagen und dann. Das ist lustig gewesen. Oh, das sagst du doch nächstes Mal, wenn du spielst. Okay. Gino, los schnell nicht zu. Maxi, komm mit trollen. Ah ja. Ja, voll. Also, Gino, das hinten ist nicht das Portal, das sieht nur so aus. Ah, Au! wir können auf Französisch reden. On troll Gino. Oh, Troll, Gino! Jetzt weiß er sicher nicht, was wir haben wollen sagen. Hast du die Türe da aufgelassen? Nein, das Nein. bist du gewesen. Nein. Ich bin vor dir rausgelaufen. Okay, nein, bin ich nicht, aber egal. Jetzt hör mal auf! Hör mal auf! Na los, die nächste Mal. Hör auf! Ja. Oh, Oh. Boost. Das Gino, lebt. du cheatest wieder. Gino cheatet immer. Gino, du, Geil! Hm? Gino, sneak. Gino, du sneakst. Oh, Boost! Gino, Nein, natürlich nicht. Alter! du einfach schnell auf die Sneak-Taste, bitte. Skelett-Horde. Nein, ich bleib jetzt so. Gino, Ja. Maxi, warte, runter, runter, Alter. runter, runter. Er ist ein Skelett-Horde, ist hinter mir her. Wo, ich komm. Alter, jetzt hör mal auf mit Schlag. Hey, drauf! Alter! Ich hab dich nicht mit dem Schwert geschlagen, Miles! Oh, mein, mi. Oh, sorry. Oh, was? Oh, was? Hä, wie viel Leben hast du noch? Ah, du musst. Ah, was rennst denn du drin, Miles? Was? Du hast doch gesehen, dass ich drin Nein, hab ich nicht, ich bin vor dir gesehen. Arsch! Ich bin vor dir gesehen, Miles. All die Zeiten können. Dio! Ah, hör doch auf! Hör auf! Beschwert, du Pussy! Grusige Hure Chisha Baby Zombie! Shisha Baby Zombie. Ah! Oh nein, wieso hat das gemacht? Alter. Da meinst du, ich schenke Du dir bist doch behindert, Alter! Ja, du bist Du behindert! hast mit deinen eigenen Augen gesehen, dass er. Nein! Du bist hinter mir gesehen! Wieso hast du nicht aufgehört zu schlagen, wenn du gesehen hast, dass du mich haust? Hä? Nein, hab ich nicht, Du hast mich Alter! viermal geschlagen und ich bin erst dann gestorben! Hä? Ja, warum komm ich in mein Haus nicht rein? Ja, was? Ja, wieso? Was kann ich jetzt dafür? Warum komme ich in mein Haus nicht rein? Bist raus aus dem Server. Ich weiß, ich bin schnell rausgegangen, damit ich jetzt nicht. Okay, so. Können wir weiter argumentieren? Mit was? Aha, ja genau. Du. Hurensohn, du bist doch nicht Ja, das ist super Argument, Miles. Hä? Super Argument, Miles. Hurensohn. Ja, das ist ein sehr gutes Argument. Jeder von Hurensohn ist immer schuld. Trotzdem. Gino, wär es gescheitert? Anguck. Gescheitert? Was? Wer ist gescheitert? Was? Also bis morgen und nächste Woche noch kurz. Tschüss.